Ja, das ist der Apfelbaum. Ich gehe mal davon aus, die rote Garnisbeere, das ist garantiert Blumme. Kapuziner, Krissen, Muskatwein, Lugamwing, Wassertränke, Ahorne, Stachelbeere, Erdbeere, Hochbeet, Tomatenbeet, Flammbaum, Mirabelle und Querbeet. Das hier ist mein kleiner Garten, das Paradies hier auf Erden Rathenauplan. Das hier ist mein kleiner Garten. Das hier ist mein kleiner Garten. Das hier ist mein kleiner Garten.